서울 평양 코리아 일부에선 오영진 만화가와 그의 작품을 통해 한민족으로서 북을 바라봤다면 2부에서는 좀 더 객관적인 제3자의 시선을 따라가 볼까 합니다. 그 어느 나라보다 우리의 분단을 공감할 독일 사진작가의 눈에 비친 서울과 평양. 과연 어떤 모습일까요? 독일 프랑크푸르트의 전 문화국장인 클라우스 크램프는 1989년에 한국과 독일은 비록 다른 원인을 가지고 있지만 같은 운명을 공유한 바 있다고 말합니다. 독일과 한국의 분단은 서로 다른 원인을 가지고 있습니다. 하지만 조국의 분단, 그로 인해 생이별을 겪은 희생자들의 고통은 독일과 한국 모두가 경험한 아픔이죠. 이런 비슷한 역사적 경험을 토대로 독일 사진작가와 전 프랑크푸르트 문화국장의 서울 평양 프로젝트는 시작됐습니다. Ja, wir hatten so eine Idee, man müsste mal nach Nordkorea kommen können und dann hat sich das irgendwie entwickelt. Ich will jetzt nicht die ganze Geschichte erzählen, das sprengt vielleicht den Rahmen, aber es hat halt 5 Jahre gedauert, bis man die Genehmigung hatte, nach Südkorea zu kommen. Und dann gab es eine Ausstellung im Museum für angewandte Kunst über koreanisches Design und da hatten wir uns überlegt, ja gut, man könnte auch was aus Nordkorea zeigen und dann haben wir halt einen Vergleich fotografiert von Nord- und Südkorea an einem Beispiel der beiden Hauptstädte, also Pyongyang und Seoul. 공공장소에 한해 평양 촬영을 허가받은 디터 라이스트너. 2006년 북한을 방문합니다. 그리고 2012년에는 카메라를 들고 서울을 찾았는데요. 그때 카메라에 담은 사진들이 사진집 코리아를 통해 세상에 나왔습니다. Was dem entsprachen, also bestimmte Verkehrssituationen, Menschen, die was verkaufen oder Nahverkehrsmittel und normale Straßenszenen und so. Ich meine, viel Arbeit. Ne? Und das dann auch formal in den Griff zu bekommen, ne? Dass man es auch sieht, dass es ähnlich ist, aber doch ganz anders. Ne? Man muss ja auch sehen, also Pyongyang ist eine Stadt ohne Werbung. Ne? Liste geschrieben und alle wichtigen Bilder notiert und dann hatte ich die auch im Kopf und konnte dann passend dazu in Seoul auch die Standpunkte suchen. Ne? Und da hatte ich auch gut mit zu tun, muss ich sagen. Also immer was finden, was dem entsprachen. Also bestimmte Verkehrssituationen, Menschen, die was verkaufen oder Nahverkehrsmittel und normale Straßenszenen und so. Ich meine, viel Arbeit. Ne? Und das dann auch formal in den Griff zu bekommen, ne? Dass man es auch sieht, dass es ähnlich ist, aber doch ganz anders. Ne? Man muss ja auch sehen, also 그의 사진들이 좀처럼 열리지 않던 문에 틈을 내어준 셈인데요. 언제나 북한을 알고 싶고 보고 싶어 하는 우리들에겐 더욱 남다릅니다. 어린 시절 서독에서 자란 그가 늘 베를린 장벽 너머의 동독을 궁금해했던 것처럼 말이죠. Dafür war auch, dass ich aufgewachsen bin in der Nähe zur Grenze zur DDR, also zu dem sozialistischen Teil Deutschlands und auch Korea ist ja sozialistisch und kapitalistisch organisiert und das fand ich schon immer sehr spannend, ne? Weil ich konnte von der Wohnung meiner Großmutter, da konnte ich immer über die Grenze zur DDR schauen. Ich wollte immer wissen, was dahinter ist, ne? Und erst 1990 konnte ich dann wirklich mal rüberfahren. 우리가 그의 서울 평양 프로젝트에 주목하는 데에는 또 다른 이유가 있습니다. 바로 그가 독일인이라는 사실 때문인데요. 사진작가인 동시에 분단이라는 같은 역사를 경험한 사람으로서 라이스트너가 바라본 서울과 평양의 모습은 어떨까요? 그가 처음 평양에 도착하자마자 막닥뜨린 것은 적막감입니다. Die Akustik ist ganz anders. Also dadurch, dass keine Autos fahren, ist es sehr ruhig in der Stadt. Ne?
und man wird geweckt eigentlich durch Gesang. Also es geht morgens um 6 Uhr, hört man aus Lautsprechern Musik. Und zwar koreanischen Gesänge, meist von einer Frau gesungen, mit einer sehr hohen Stimme. Und dazu werden Massenaufmärsche geprobt. Und dieser Sound, der begleitet einen durch den ganzen Tag. Das kommt dann eine Stunde später aus einer anderen Ecke und dann aus der nächsten Ecke. Und das ist der Sound der Stadt. Ne? Das ist überhaupt nicht vergleichbar mit dem Verkehrslärm in Seoul. Ne? Ich meine, so, das ist mal irgendwie ganz eigenartig. So was habe ich ja noch nie erlebt. Ne? Nirgends auf der Welt, nicht in Moskau oder in irgendwelchen anderen östlichen Ländern. So gibt es das nicht in der Form. Das ist nur in Pyongyang. 평양에 대한 그의 이러한 시선은 서울과 다름을 보여줍니다. 이를 잘 보여주는 것이 바로 광화문과 금수산 태양궁전이죠. Ja, das sind halt zwei Denkmäler. Das eine wird halt bewacht und das andere kann man halt hingehen. Das ist so ganz einfach. Weil da kommt man nicht einfach rein. Ne? Da steht Polizei, man muss sich anstellen und warten und zahlen. Es ist ein Mausoleum von Kim Il-sung. Ne? Und das ist nicht einfach so zugänglich. Ne? Und hier, das ist auch ein wichtiges Denkmal, denke ich. Und das ist einfach frei und öffentlich zugänglich. Ne? Die Leute haben Spaß, die fotografieren sich wieder, wie immer. Korea. Man kann da einfach hingehen. Ne? Super. Das ist so die Frage nach dem Umgang mit den Nationalheiligtümern. Ne? Ich glaube, das sieht man dann schon. Ne? 작가가 경험한 통제가 사진 속에서는 잘 드러나지 않습니다. 하지만 사람들의 모습에서 닮은 듯 다른 듯한 분위기는 전해집니다. 서울 평양 지하철 사진의 경우에는 두 도시의 다름을 극적으로 보여주고 있죠. Ja, ich habe versucht, unterschiedliche politische Systeme im Foto darzustellen. Also ich wollte zeigen, wie wirkt sich das auf das tägliche Leben der Menschen aus. 그의 눈에도 서울 평양의 공통점이 보였는데요. 바로 담배, 사진, 그리고 노래를 좋아하는 사람들의 취향입니다. 사진을 통해서 두 도시의 일상이 드러나죠. 그리고 이처럼 서울과 평양의 비슷하면서도 다른 풍경은 건물에서도 발견됩니다. Dass es in Pyongyang nachts keine Straßenbeleuchtung gibt. Wenn ich das Foto gemacht hätte, wäre es einfach dunkel. Ne? Und dann habe ich hier halt ein Nachtsfoto genommen. Gut, wenn man jetzt hier genauer schaut, das ist eine sehr moderne Fassade, ist ein Neubau in Seoul, wie es viele gibt. Dies hier ist ein Gebäude wahrscheinlich aus den 60er, 70er Jahren, ist bewohnt, ist ein Wohnhochhaus. Wenn man genauer schaut, sieht man, dass die Fenster oft kaputt sind. Sieht, dass es Unterschiede gibt. Weil wenn man das Formale weglässt, dann haben die Bilder einfach überhaupt nichts mehr miteinander zu tun. Ne? Und wenn man da formal vorgeht, dann kann man das sehen. 하지만 그가 남한과 북한의 가장 큰 차이를 느낀 것은 사진을 통해 보이는 풍경만은 아니었다고 합니다. 촬영 과정에서도 그 차이를 느꼈다고 하는데요. 북한에서의 촬영이 그리 수월치는 않았나 봅니다. Nordkorea, es war sehr anstrengend, weil ich halt immer 3 Leute dabei hatte. Ich durfte mich nicht frei bewegen. Alle Sachen mussten angemeldet werden, ne? Und war sehr, sehr schwierig. Man durfte die Straße nicht alleine überqueren. Und, war schon sehr anstrengend. In Südkorea war ich allein und ich konnte eigentlich alles machen. 이동하는 것 외에도 금지된 것이 더 있었습니다. 김일성 동상의 뒷모습이나 소년병사, 주거용 고층 빌딩의 깨진 창문 등을 촬영하는 것. 하지만 그는 금지된 대상물에서 북한의 모습과 분위기를 보고 느끼게 됐죠. Im Norden durch die ständigen Kontrollen sind die sehr, sehr zurückhaltend, vorsichtig und schauen auch immer ernst. Ne? Diese ernste Stimmung ist, glaube ich, auch dadurch begründet, dass 독일의 한 방송에서는 작가가 사진을 통해 보여주고 있는 북한의 모습이 고요한 나라의 모습이라며 생각지 못했던 또 하나의 이야기를 합니다. Bilder von Nordkorea liefern die einzige Orientierung über das abgeriegelte Land. Und irgendwann merkt man, dass etwas fehlt. Ich habe keine alten Menschen auf den Fotos, weil ich habe keine gesehen.
Und ich habe versucht, danach zu fragen, aber die Dolmetscherin, so bestimmte Sätze hat die einfach ignoriert. Da gab es keine Antwort. Jetzt hätte ich sie nicht gestellt, die Frage. Und ja, ich weiß nicht, wo die sind. Also so mit 50 oder so ist da Schluss. Ich weiß nicht, ob mit dem Leben oder nur in der Stadt. Ich weiß nicht, wo die sind. Die gibt's nicht. Die alten Leute in Pyongyang, ja, ich habe praktisch keine gesehen. Also irgendwie kamen die nicht vor im Stadtbild. Ich weiß nicht, wo die sind. 사진 속에 보이지 않는 노인들은 모두 어디로 간 걸까요? 어떤 질문도 의문도 풀 수 없는 산속에서 길을 잃은 듯한 지금의 현실이 안타깝게 느껴집니다. 당시 베를린 장벽 붕괴 소식을 듣고 동독을 찾은 작가의 기분이 우리의 심정을 대변합니다. Wie alt war ich denn da? Das war 1990. Ich bin 52 geboren. Okay. 52, 82, 38 war ich. Also ich bin dann sofort nach Hause gefahren, da wo ich aufgewachsen bin, und dann in die DDR rüber und habe mir das mal angeschaut. Also ich habe und was auch noch war, es war einfach hinzufahren, weil ich den Kirchturm sah, aber ich habe den Rückweg nicht mehr gefunden. Ne? Weil es gab keine Schilder, keine Wegweiser, Navis gab es auch noch nicht 1990. Ne? Ich war fast nicht wieder rausgekommen aus der DDR. Auch das Verkehrssystem war so, dass man immer an der Grenze vorbeigeleitet wurde. Ne? Es gab nur einen Weg rüber da in der Gegend. Ich musste sehr lange suchen, da wieder zurückzukommen. Ich habe schon Panik gekriegt. Ne? 1945년부터 독일이 공식 통일이 된 1990년까지 나라가 50년간 분단되어 있는 동안 국민들은 길을 잃었습니다. 그리고 60년이 넘은 지금까지 우리 한민족은 아직 하나 된 한반도를 갖지 못했습니다. 우리는 언제쯤 어디서 통일의 길을 찾을 수 있을까요? 같은 분단의 역사를 가지고 있지만 다른 이유, 다른 모습으로 분단되어 있는 한반도. 그렇기에 독일 사진작가가 본 서울과 평양의 모습은 진실이 아닐 수도 또 사실일 수도 있습니다. 하지만 우리가 하나 되어야 하는 이유만큼은 그의 이야기에 귀 기울일 필요가 있습니다. Ja, wäre schön, das nochmal zu fotografieren, wenn es wieder vereinigt ist. Super. Ich finde, das sollte auch irgendwann passieren, weil es ist ja dasselbe Volk, dieselben Menschen, die haben dieselben Traditionen. Ne? Und sehen auch gleich aus, wenn sie auch ein bisschen anders gekleidet sind. Ne? Und ich finde, es geht einfach nicht, dass man so Volk trennt. Und dann das Zweite wäre, ich würde gerne mal aufs Land auch fahren.